Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Dying Light mit eurem Manulu. Und mit dabei ist der Trollkönig. Hi, Trollkönig. Hallo. Der Taverna. Salut miteinander. Und der Spanky. Hallo zusammen. Hallo. Bank. Wir haben ja in der letzten Folge hier unseren armen jungen Kollegen verloren. Jetzt müssen wir das noch im Bracken beichten. Ja, er wird nicht glücklich sein. Nope. Nope. Aber ja, Los können geht's. wir auch nicht dafür. Wir haben, Nein, so ist es. Wenn er Wir nicht lässt auf uns, der junge wir haben Gil. huere Gas gegeben, aber ja. Ah, Jade ist ein Schwost, hä? Ja. Nein, das ist jetzt schwach. Ah, okay. Ja. Also, schon wieder ein neuer Rang. Das geht ja flicken. Nice. Oh, schon aus vollem Lauf. Kick in die Schnurren. Shadow explodiert. Nice. Oh, ich laufe voll durch den Strom. Ah. Ah, ich bin unterwegs, Jungs. Hä? Schnell eine Kiste. Hm? Ja. So. Richtig Turm, hä? Jupp. Ah, ich habe offscreen noch schnell zwei, drei Fertigkeitspunkte vergeben. Unter anderem, dass ich nicht mehr so viel Schaden nehme, wenn ich von hoch runterkomme. Ich glaube, das ist noch nützlich. Ja, das passiert nicht nur noch etwa dir. Ja, aber es macht dich nicht unverwundbar. Nein, aber die Hilfe vielleicht. Ah ja, jetzt mal die Schilder probieren. Ich stehe jetzt mal vor einer her. Also, oh, ich muss mal schauen, wo ist er da? Passiert nicht! Passiert nicht! Die Buschis! Also, die sind jetzt drauf einschlagen, da passiert nichts mehr. Hihihi. Ja. Also, die Schild geht kaputt, sehe ich jetzt gerade. Und zwar noch. Ah, nicht zu zappen. Okay. Ja. Und zwar auch nicht gerade So wenig. alles. Aber es ist auch mal gut zu wissen. Auf jeden Fall, ja. Meine Waffen sind alle teuer, ich sollte die mal reparieren, erneuern. Ja, hast du schon fast eingesackt. Geh weg. Ups. Was? Sensationell, hat er sich fest an dem Müll getan. Hehe, wir sind da! Ja, und demnächst. Ein Zombie noch zum Klopfen. Oh. Hast du noch einen gefunden? Nein. Kommst du nicht durch? Kommst du nicht durch? Ah, er ist gern. Jetzt geht gerade wieder einer vom Dach runter. Ja. Jetzt werden wahrscheinlich im Kragen gepackt und durchgeschüttelt. Ja. Jetzt müssen wir noch das Paket hier im Quartiermeister abgeben. Ja, kann ich auch noch. Ich komme nichts jetzt da abholen. schon wieder rein. Wie war das schon wieder gewesen? Ah ja, da. Hat er etwas? Blechdose. Ja. Hat immer noch Schrottwaffen da. Ja, Die das Waffen kannst ist egal. Was, grüner, schwarzer? Bist du da der Dealer oder was? Ja, hast du nicht gehört? Ich komme um die Ecke und sage zu einem grüner, schwarzer und dann fügt er irgendwann noch einen Tee. Zu tun, falls du Zeit. Ja, jetzt bin ich gespannt, was der da meint zu uns da. Ja, ich auch. Lässt du mich vielleicht durch, oder was mit dir was? Lass Der ihn durch, lässt mich durch. er will durch. Er ist der Boss. Schau. Wenn ich könnte, hätte ich ihn weggekickt. Aber wenn nicht. Bracken. Wie ist es passiert? Musste es tun. Es war zu spät, er mutierte. Ich hatte keine Wahl, ich schwör's. Mann, er war auch mein Freund. Der Beste, den ich hier hatte. Ich weiß, ich weiß. Er hat mich oft genug zur Weißglut gebracht. Aber ich habe ihn geliebt wie einen Bruder. Wieder ein Freund tot. Wieder ein Bruder gefallen. Ich habe ihm vertraut. Ich habe ihm sogar den Sprengstoff anvertraut. Wenn ich ihn nicht dort gelassen hätte, wäre er vielleicht noch am Leben. Oh nein. Jade! Jade! Warte! Jade, verdammt! Lass sie. Gib ihr etwas Zeit. Zeit zu trauern. Wow! Sarah! Mist! Lauf hin! Die dürfen die nicht kriegen! Was? Als Kollege wird angegriffen. Action! Let's Das bei go! Nacht oder was? Das Ja, ist ja. Lustig. Los. Wow! Wow, what the fuck? Shit! Jetzt los. Explodiert alles rundum. Alter shit. Wow. Einen habe ich offen. Wow! Übel, ey. Sterbe dir so hung. Gekickt. Da! Was ist passiert? Wie ist es gegangen? Ich komme, Specky. Das ist so cool. Oh, das war so knapp gewesen. Niedermetzeln das Zeug. Ja, scheisse, ja. Die haben gerade ein bisschen aufgeräumt da. Ja. Was läuft? Ich höre noch einen. Wo ist einer? Der hat unseren Safe Zone kaputt gemacht. Mimi. Es ist Nacht, hä? Ja, es ist Nacht, Giele. Also wir müssen irgendwo hier führen zu einem Punkt. Ja, wieder da hier, da Dings zum rein. Dings. Nacht bricht an. Da drin ist keiner. Sie sind mit Sarah weggefahren. Also, Okay. hä? Los, Suchen Digi, Sie. der mutiert, der mutiert. Wer wo? Ja, jetzt müssen wir den suchen, oder was? Mist! Bracken, Sarah ist entführt worden. Sein Anhänger brennt. Oh, hung. Durchziehen sollen. Eine Gruppe von Rays Schlägern ist auf dem Weg zum Stützpunkt gesichtet worden. Jede Wette, dass sie Sarah dorthin gebracht haben. Du gehst Hallo. dorthin, findest Flieh Sarah schlau. und bringst ihn unversehrt zurück. Da wird geändert. Merci. Da heilt. Lag gerade wieder. Retten Sie Sarah! Wow! Wow! Das Was ist da wieder? Hat mich gerade angetroffen. Ich muss mich heilen, sorry. Komm, der Rolli. Gas, sind das die Gasflaschen, die in die Luft fliegen? Ja. Hey, was läuft? Ich kann den Schau mal, Trolley die nicht heilen, heilen. die heilen, die heilen. Ja, dran, an. Ah, danke, danke. Ich glaube, wir gehen besser weg da. Ja. Kannst du den noch zäckeln? Ja. Gehen wir doch die wieder zurück in die Hütte. Ja, Ich das ist würde noch schlimmer. Ja. Retour in den Turm. Wow, ist alles rot auf der Map. Ey. Shit. Hart, ja. Hart, aber wo? Okay, jetzt hier durch. Ah, ich bin beim Eingang. Ich mach wieder nicht mehr. Ja, mich auch nicht. Ah, ich bin falsch. Was? Ach, So so kein Kontrolle hinter Strom drin, Gott sei Dank. Oh, wo bin ich denn da? Ah, sind alle im Turm? Jupp. Ja. Acht. Jetzt müssen wir wieder raus. Nein, das kann sie nicht sein, oder? Können wir Ja, ich glaube, wir schlafen. Ja, wir pennen heute, ja. Irgendwie ist ja das Nest. Hey, ich hätte da ein Schnäppchen für dich. Was hat er? Ein Schnäpschen für mich? Ein Schnäppchen. Ja, das ist ein toller Händler, das ist ja wunderbar. Mhm, gerade die Außerticken. Ja, hat sich ein bisschen einiges angesammelt da. Ich habe schon Ah, mal. 3000. Nicht leid. Haben wir da für Waffen, die wir können Oh, loswerden eine doppelläufige Schrotflinte waren. Aber hure teuer. Ah, okay. Hackmesser. Ich glaube, das behalte ich. Altmodische Jacke. Gut. Ah, nicht ganz gelangt für ein Upgrade. Beeilung, Crane. Wir müssen ihn finden. Oh, haben wir noch Stress? Keine Zeit. Angabe. Ah, jetzt da, deutsche 9mm Pistole. Oh. Ah, scheiße. Kann ich nicht kaufen. Ah, ich würde jetzt auch nichts kaufen, waffentechnisch. Nein. So, bin unterwegs. Wo? Sind wir schon. Wo bin ich da? Retten Sie Sarah. Für die Leute, die bei mir zugeschaut haben und jetzt wieder zuschauen, ab jetzt sind wir so weit, sind wir noch nie gewesen. He? Die Staffel hat gerade vorher geendet, jetzt ist alles neu. Nice. Auch für dich neu, hä? Ja. Sagen wir mal zum Pünktli, hä? Wow! Wow! Wieso fliegt der runter? Da unten durch. Also dem würde es mal gut tun, wenn er sich irgendwie ein Töffel oder so würde suchen, dann muss er nicht immer über die Ja, Hand sag's nicht. Ein Gyrokopter. Keine Trolley. Ja. Oder ein Leopard 2 oder so. Ja, das wäre nicht mal so übel. Ich hoffe, du bist auf dem Weg zu Aris Stützpunkt. Ich glaub schon. Nehmen wir es an, aber irgendwoher sind wir unterwegs. Wow. Renn einfach da, Richtung Punkt. Ja. Was? Wow! Was? Ja, Achtung, dort kannst du grad Ab, ja. Bist jetzt, ich bin in einem Auto drin, ich komme nicht mehr raus. Nein! Wo? Unter mir? Da In mir? Da ist einer rausgekommen, ich bin drin geguckt und die Türen sind gerade zugegangen. Komm, man kann schauen. Nein, das ist Scheiße. Ja, er ist wirklich da irgendwann. Schau, ich bin da hin. Oh, krass. Glitsch raus, bitte! Wow. Was ist das für ein schräger Bug? Ja, zuerst voll schräg. Shit. Jetzt hänge ich da voll fest, hä? Ja. Und der ist voll easy am Worken da drinnen. Ah, wahrscheinlich. Du musst auch einen Dialog. Ja. Ich werde auch schnell müssen an dieser Stelle einen Schnitt machen und dann wird's gerade. Ich steige einfach wieder ein bei euch, sorry. Easy, easy, wir stehen heute hier. Wir sind gerade neben der Safe Zone, Jungs, gell? Ja. Ja, ich weiß. Wir stehen sogar schon auf der Safe Zone. So, und schon sind wir wieder da. Es hat einen kleinen Schnitt gebraucht. Wir sind wieder auch ein bisschen zurückgefallen und wir finden den Startpunkt nicht mehr. Aber ich würde sagen, wir gehen jetzt einfach mal weiter Richtung Serie. He? Genau. Und schauen, dass der nicht... So einen lustigen Bug habe ich noch nie gesehen, dass ich gerade in einem Auto eingesperrt werde. Nein, der ist neu. Oh Scheiße, ich sterbe fast. Ja, in Syrien gelaufen oder etwas. Ja. Ah! Und noch einen anderen, das gibt's ja nicht. Was, das Spanky sie? Ah, lass mich sehen. Round and Pound hat bei mir noch nie funktioniert. Ich bin da, Jungs. Ich bin gerade abgebrochen. Ja, ich bin da. Ah, oh, mega Der Stützpunkt ist abgeriegelt. Die Zugänge dicht. Ich glaube nicht, dass ich da reinkomme. Finde einen Weg. Auf der Rückseite vielleicht. Aber geh kein Risiko ein. Diese Viecher reißen dich sonst in Stücke. Okay. Auf der Rückseite vielleicht. Gehen wir mal schauen, ob da auf der Rückseite etwas ist, hä? Jo. Ah, wir hätten noch Punkte zum Vergeben da. Aber nicht jetzt, nicht jetzt. Also da... Finden Sie einen Eingang? Sieht Nein. schlecht aus. Und andere Rückseite. Gibt's da noch eine andere Seite? Gehen wir auf der anderen Seite durch. Ja, ich komme mit dir mit dran. Mhm. Überschnurrt. So einfach geht das. Jetzt auch noch irgendwie ein Upgrade für Ausdauer, das ist ja Wahnsinn. Gerade meinen Frust ein bisschen freien Lauf lassen. Ah, da ist vielleicht schon besser. Ah, nicht. Auto da, über das Auto. Doch, da. Ja, schau doch in Ruhe. Okay. Ah, schön gesagt, Ich habe einen Eingang gefunden. Keine leichte Übung. Geh jetzt rein. Sei wachsam da drin. Viel Glück. Wieder mal. Was sind da hier? Wo hin? Pff. Ja, nicht da. Da bei uns. Gut. Ah, ja. Wo wir hinlaufen. Ah! Da müssen wir noch, hä? Das ist natürlich runtergefallen. Ja. Hey, du da! Hey, du da. Wer ist das? Hey! Ist das richtig, dass wir jetzt da oben sind? Ich werde dir in den Arsch treten! Ja, Oh, die das schiessen. Hey! Die schiessen! Molly in die Hand. Wer hat einen Molly? Ich habe einen. Der Molly ist ja falsch angeflogen. Müssen wir noch weiter, Oh, oder? nein, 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 nein! Überlass ihn mir! Nehmen wir Ja, es es an, ja. blinkt nach oben, ja. Glückwunsch, ich bin runtergefallen. Guck mal, Nicht Ist mehr das schon wieder? überhaupt. Probier es ich bin jetzt schnell. auf dem Dach oben. Sieht so aus, als ob man da hin müsste. Hm, bin ja da. Ich bin da unten. Ja, wie seid ihr jetzt dort Oh, rübergekommen, Jungs? Hä? Ey, der Typ. Ich bin runtergefallen. und Renn! jetzt suche ich gerade den Typ da runterzudingsen da. Ah, schau jetzt. Hey, da, ich hab dort oben ein Problem, Jungs. Ja! Oh nein, der verschießt mich noch. Mist, Oh, hast du. Wow! Den haben wir auch, oder was? Jetzt. Oh, man. So. Finden Sie den Eingang, hä? Ist das Ziel. Wie kann ich jetzt die Waffen ausrüsten? Sag mal, Taverne und Anu, hat das Gebäude gewechselt oder so? Nein, wir sind im gleichen, wir sind einfach weiter raufgeklettert. Ja. Ich habe den Eingang dann gefunden da oben, Anu. Okay, ich drück mal, dann können die anderen uns nachher joinen. Wenn etwas zu drücken ist. Das ist doch nachher auf... Jetzt hättet ihr können drücken, das joint ihr nachher zu uns. Wo drücken was? Hä? B. B drauf bleiben. Ah ja. Gar nicht gewusst im Fall. Danke. Doch. Darf ein neues Funk? Crane hier. Ich könnte gerade wirklich Hilfe vom GRE gebrauchen. Zu schade, Crane. Hier spricht das Verteidigungsministerium. Wie? Was geht da vor? Was ist mit dem GRE? Die Einflussnahme durch den GRE wurde reduziert. Wir haben die Führung übernommen und Harran zur Zielzone der Stufe 1 erklärt. Warten Sie, warten Sie! Sie können nicht einfach ein Flächenbombardement durchführen. Es gibt hier noch hunderte unschuldiger Zivilisten. Vielleicht Tausende. Irrelevant. Es geht ja um die Sicherheit von Milliarden. Das verstehen Sie doch sicherlich. Mhm. Okay, hören Sie zu. Ein Wissenschaftler namens Sarah arbeitet hier in Harran an einem Heilmittel. Er steht kurz vor einem Durchbruch. Wenn Sie die Stadt bombardieren... Verstanden. Unwahrscheinlich, dass dieser Wissenschaftler wirklich nützliche Erkenntnisse vorzuweisen hat, aber... Sie haben 48 Stunden. Okidok. 48. Ja, so sind wir's auch. Also gehen wir zweimal schlafen und das ist gut, oder? Oh, da liegt noch ein Haufen Zeug rum. Mhm. Also einen Haufen habe ich noch nicht gefunden bis jetzt, aber... Ich habe mal schnell Q gedrückt. Ah, Ein Haufen schlau ist es nicht. Ja, ist ein bisschen, hör auf. Eine Rohrzange. Ich gehe da mal ums Banky nachher. Da hat's Velo. Eins mitnehmen. Ah, das ist schon geil, das Zeug so schnell durchsucht. Ja, ich habe es jetzt auch gerade erforscht, das ist wirklich praktisch. Da. Müssen wir da drücken, oder was? Mhm. Mhm. Wo willst du? Ah, da. Wie? Vor allem mit dem Gewehr. Mist, kaputt. Da Vielleicht kann ich ihn aufstemmen. Stämmen auf! Trolley, Trolley, Trolley! Komm, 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 komm. Ja, geil. Na bitte. Okay. Trolley, Trolley, Trolley! Jetzt draussen. Einer mit Er hat Puff ihn hat schon. gegriffen. Okay. Gleiches Stockwerk. Schöner hätte ich gesehen hier. Mhm. Da hat es nichts mehr für uns. Nee. Oh, was ist denn da für ein schönes Messer? Armeewurfmesser. Gerade mal. Jetzt da zerstören wir. Eine Sichel. Zerlegen. Dann haben wir hier auf den neuen. Macht er mehr Schaden. Das Armeewurfmesser, okay. Ja, das habe ich auch gerade gefunden. Das muss ich unbedingt mitnehmen. Haben wir echt das immer wieder geholt? Ich will das Velo. Ah, Ich kann nur okay, jetzt weiter. Wir müssen noch Hey, da weiter kommt der runter. Böse an. Mehrere. Ah, kein Brot haben sie. Inventar voll. Mhm, geht mir auch so. Ah, da hat es noch mehr Armee am Wurfmesser. Dann noch Chemikalien. Findet man noch. Ist schon jemand runter von euch? Nein, Dann noch nehmen wir nicht. dann am Looten. Da ist nämlich auch noch ein, da bin ich noch gar nicht drin gewesen. Hallo Hol. Geht. Jetzt da noch. Halten, suchen, 6 Dollar. Besser als nix. Hallo Hol. Ja, die Keibenlauterei, hä? Ich weiss, ist für euch sicher nicht interessant, aber für uns notwendig. Ja, es gehört leider dazu, sonst werden wir irgendwann schwerwiegende Probleme haben, wenn wir das nicht machen. Ja, was ich aber wirklich vermisse, So. sind die Waffenmods. Muss man nicht die Nebenquests Ja, werden sicher ein paar rum sein, ja. Quests sein, ja. Wo steckst du denn? Oh, ich habe es ausgelöst, sorry. Ich bin abgegangen. Unser Troll. Kurzer Prozess. Bam, bam. Wir sind ja da. Da liegt doch noch was. Kannst nicht auf. Geht oder? Jetzt stöhnt er wieder. Ah, da sind wir da bei dem Händler, hä? Mal war, ja. Ja. Hey, wo haben die den Doktor nicht da? Jetzt keine Waffe mehr. Ja, alles weg. Komm, hättet ja noch etwas können da lassen. Ausser die Wurfmesser, jede Menge Keine Wurfmesser. Spur von Sarah. Das Gebäude scheint verlassen zu sein. Es gibt eine unterirdische Ebene. Vielleicht ist er dort. Weiss ja alles. Hier ist noch Pistolenmunition. Wow. Ah, noch Kisten. Schloss knacken. Voll. Legst du an? Schloss knacken. Gut. Medikam. Das ist Ups. genau das Richtige. Gut gemacht. Oh! Oh! Den brauche ich. Das schmeiße ich weg. Dann lassen wir. Was hast du gefunden? Baseballschläger. Was ist denn scheiß Pistolenmunition gewesen? Da auf dem Tisch ist gelegen. Da in dem Zimmerli. Da neben der Tasse liegt bei mir gerade. Mir liegt die auch. Juhu, Tatsache. Ich tue jetzt da noch heute. Was, ich bin voll. Da wäre schön. Oh, die Schnapsflasche nehmen. Oh, das war's. Ja. Müssen wir noch weiter runter? Okay, Moment, wir noch dort die. Nein, eigentlich nicht. Ja. Kann man da nicht auftrampen? Aha. So, jetzt muss ich da noch her tun. Warte mal, ich schieße 3. Oh oh. What the? Ah, weil ist jetzt ah, gut? Nicht. Ah, da. Ah, nicht. Nein, ist das draussen oder unterirdisch oder irgendwo? Er hat vorhin von irgendetwas unterirdisch gelabert, aber eigentlich zeigt sie gar nicht nach oben. Ja, bevor wir uns jetzt hier wild suchen, machen wir uns doch ganz kleines Folgenpäuse in der nächsten Folge. Ja, klingt gut. Gehen wir gerade den Keller suchen. Ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst uns doch alles Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Tschüss zusammen, euer Nulu. Das schließen wir an Und und ich habe sagen einen Durchgang danke. gefunden.